Mein Masken-Setup für die Halle habe ich euch letztens gezeigt. Hier mal mein Helm-Setup für den Wald. An Spieltagen im Wald ist mir aufgefallen, dass ein dünner Hals bzw. ein Schatten unter dem Kopf sehr ins Auge stechen. Das Tarnnetz sowie der Überzug haben die Aufgabe, meine Silhouette zu verbergen. Da Beschlag beim Airsoft immer ein großes Problem ist, habe ich ein Ventilationssystem für die Brille. Nicht Augenentzündung stark, aber stark genug, damit ich beschlagfrei spielen kann. Zusätzlich noch eine Powerbank. Die versorgt das Ventilationssystem und die Actioncam mit Strom.